Beeil dich, Kosmos, die alte Hexe hat uns schon wieder vergessen draußen. Nur weil du damals dem Scheiterhaufen entkommen konntest, Mutter, heißt das noch lange nicht, dass du deine Katzen bei Regen draußen vergessen kannst. So alt bin ich gar nicht. Siehst aber so aus. Mamke, mach die Tür auf jetzt. Hör auf, mich anzufassen. Endlich, mein armer Puschel. Fast wäre er ganz nass. Und ich dachte, ich muss sterben. Kosmos, was machen wir? Sollen wir sie verschwinden lassen? Ja, klar, lass uns sie einfach abmurksen. Hast du mittlerweile gelernt, wie man Dosen aufmacht? Nein, hab ich nicht. Was guckst du so? Kannst froh sein, dass du noch jemanden mit klarem Verstand im Haus hast. Ja, Mamke, ohne Kosmos hätte ich schon die Inquisition angerufen. Bitte fass mich nicht an. Die Leute auf der Straße machen Auge. Welche Straße? Du bist eine Hauskatze. Was ist das für ein kleiner, hässlicher Teppich mitten im Haus? Ich denke, ich werde später hier drauf kotzen. So viele Möglichkeiten habe ich hier sonst nicht. Komm mit, Kosmos. Ich denke, Regen hat aufgehört und wir können wieder raus. Ach ja, wer hat dir das gesagt, Mutter? Naja, sie würde uns doch nicht rauslassen bei Regen, oder? Ihre Intelligenz ist so enttäuschend wie eine ungesalzene Brezel. Ich bin mir nicht mal sicher, ob sie weiß, wie man eine Banane aufmacht. Aber ich werde das jetzt mal austesten. Vorsicht, mein Gesicht. Die Whiskers habe ich mir erst gestern für viel Geld verlängern lassen. Bei Svetlana um die Ecke. Eigentlich macht sie nur Wimpern, aber für mich Ausnahme. Siehst du, Kosmos, regnet nicht mehr. Ja, aber dafür ist es voll ekelhaft nass. Mutter, kannst du Gott sagen, der soll aufhören, so eine Scheiße zu machen? Ich kann nicht mit ihm reden. Ja, ich glaube fast, du bist der Grund, warum er überhaupt nicht mehr mit uns redet. Blasphemie, Kosmos. Ich bin gut. Hast du nicht diesen Puschel gesehen? Ey, weißt du überhaupt, dass du gerade fotografiert wirst? Was? Nein. Von wem? Na, guck doch mal geradeaus. Ich hab Angst. Ah, Mamkes Gesicht. Auch nicht so geradeaus. Aber wohin sonst? Ah, hier ist Kamera. Na gut, dann mach Foto von mir so. Kosmos, geh weg, sonst platzt noch die Linse.